Es ist Sonntag, bestes Wetter. Wir starten unsere Tour zum Altmühlsee. Doch halt! Was war am Tag davor? Wir mussten einen Ruhetag einlegen. Der Ausschlag hat sich weiter ausgebreitet. Nacken und Unterarme waren übersät von kleinen Pusteln, die heftig juckten. Wir spielten ernsthaft mit dem Gedanken, den Urlaub abzubrechen. Doch wir entschieden uns, nach Rothenburg ob der Tauber zu fahren. Dort gibt es einen ärztlichen Bereitschaftsdienst. Wir bekamen ein Rezept für Salbe und Tabletten und die Information, dass es sich um eine Raupendermatitis handle, ausgelöst vom Eichenprozessionsspinner, der auch in Mittelfranken sein Unwesen treibt. Raupendermatitis. Sie wird ausgelöst durch die Brennhaare der Raupe des Eichenprozessionsspinners. Man benötigt hierfür keinen direkten Kontakt mit der Raupe. Die Brennhaare bleiben nach der Häutung in den Nestern, die am Baum haften bleiben oder sich in der Umgebung verteilen. Sie sind über Jahre hinweg eine anhaltende Gefahrenquelle. So können sie leicht von Spaziergängern oder Radfahrern aufgewirbelt werden. Sie halten sich an den Kleidern und Schuhen, dringen leicht in die Haut und Schleimhaut ein und setzen sich dort mit ihren Häkchen fest. Sie sind innen hohl und blechenleicht. Sie setzen dann eine Brennsubstanz frei, die Rötungen oder gar eine Dermatitis auslösen kann. Danke! Da wir nun schon mal in Rothenburg waren, genossen wir die märchenhafte Atmosphäre in der Stadt und darum herum. Hier ein paar Eindrücke. Ein Besuch lohnt sich auf jeden Fall, idealerweise ohne Ausschlag. Zurück zur Radtour. Es ist Sonntag, bestes Wetter. Versorgt mit Salben und Tabletten starten wir unsere Tour um den Altmühlsee und den Brombachsee. Wir starten in Mur am See. Von dort erreichen wir den Altmühlsee. Wir folgen dem Altmühlüberleiter zum Brombachsee. Diesen umrunden wir fast vollständig und fahren wieder zurück. Unterwegs nehmen wir noch Gunzenhausen mit, um schließlich den Altmühlsee auch noch vollständig zu umrunden. Insgesamt sind wir 60 Kilometer unterwegs. Wirklich gut gelöst sind die getrennten Wege für Radfahrer und Fußgänger. Die meisten halten sich dran, sodass man auch bei vielen Besuchern gut vorankommt. Weiter geht's entlang des Altmühlüberleiters und durch ein größeres Waldstück. Hier wird das Wasser zum Brombachsee unterirdisch geführt.
to be. Living it up in the sunshine. This is where we want to be. Ja, die üblichen Probleme an den Drängelgittern. I got you, you got me. Dancing on the sand. This is all we got planned. So, nun sind wir am kleinen Brombachsee. Hier ist bedeutend mehr los. Zunächst teilen sich alle einen Weg. Das wird zeitweise ziemlich eng, aber man nimmt einfach gegenseitig Rücksicht. Und wenn doch mal jemand im Weg steht, geht's am besten mit Humor. Das gute Wetter am Sonntag hat viele Badegäste angelockt. Jeder Quadratmeter wird genutzt. Es gibt sogar einen Wake Park. Hier gibt's was zum Zuschauen. Das macht man am besten mitten auf dem Weg. Ah, da schauen die alle hin. Wir bleiben besser beim Radfahren. Da kann man anhalten, ohne unterzutauchen. Mit dem Liegedreirad sogar, ohne abzusteigen. Wir erreichen die Staumauer der Vorsperre, die den kleinen Brombachsee vom großen Brombachsee trennt. Wir fahren halb hinüber, kehren aber um, da wir schließlich auch den großen Brombachsee umfahren wollen. Auch hier gibt es stellenweise die geteilten Wege. Hin und wieder haben wir den vollen Blick auf den See, der hier wirklich gigantische Ausmaße hat. Wir haben wohl noch ein paar Kilometer vor uns. Dreht um. Klare Ansage von Anja. Zeit zum Mittagessen. Aufwendiges Wendemanöver. Mir fehlt der Rückwärtsgang. Ah, ein Imbiss. Und hier ist der Parkplatz. Frisch gestärkt geht's weiter. I feel the power of the sun come over me. I kiss by raindrops, the cool embrace of a summer breeze. Mother Nature, you are all I truly need. Your love is healing me. Your love is healing me. Yes, it's healing me. Healing me. It's healing me. The sweet perfume leaves by flowers in the rain. The gold of fallen leaves upon an autumn day. Hier wird uns plötzlich bewusst, dass wir auf einem Staudamm fahren. Es ist in der Tat etwas irritierend, wenn man zunächst über das viele Wasser schaut und im nächsten Moment hinunter ins tiefe Tal. Oh, yes, it's oh, yes, it's Mother Nature, you are all I truly need. Your
is healing me. Oh, yes, it's healing me. Yes, it's healing me. Nun sind wir wieder auf der Staumauer der Vorsperre, die wir dieses Mal von der anderen Seite halb befahren. Beauty that you've given to the land and sea. Von hier hat man den besten Überblick über die schier unendlichen Weiten des Brombachsees. A horse just running free. Yeah, Mother Nature, you are always there for me. Your love is healing me. Oh, healing me. Oh, Wir verlassen den Brombachsee wieder am Altmühlüberleiter und machen noch einen kurzen Abstecher über den Marktplatz von Gunzenhausen. Die bunten Regenschirme über der Straße fallen auf. Man hat sie vor einigen Jahren aufgehängt, um diesen Teil der Stadt attraktiver wirken zu lassen. Mother Nature, you are all I truly need. Your love is healing me. Zurück am Altmühlsee, dessen Umrundung nun auch noch bevorsteht. Yes, it's healing me. Oh, yes, it's healing me. Your love is healing me. The sweet perfume released by flowers in the rain. The gold of falling leaves upon an autumn day. Wir fahren der Abendsonne entgegen und müssen uns ein wenig sputen. The answer to all my pain, your love is healing me. Die Schatten werden langsam länger. Oh, it's healing me. Oh, your love is healing me. Your love is Auf den letzten Metern stören wir noch ein paar Enten bei ihrem Abendspaziergang. Ein letzter Blick zum See.
traumhaft schöner Sommertag geht zu Ende. Schön, dass ihr dabei wart.